Ja, einige werden sich denken, warum hat der eigentlich so viel Obacht, also von Slavsko Avsenik Schallplatten, ja. Es ist ganz einfach, ich bin ein großer Fan von ihm gewesen, oder bin allweil noch. Und was ich so weiß, hat der Slavko Avsenik pro Jahr, glaub ich, sechs oder sieben Schallplatten aufnehmen hat müssen von einem Tonstudio aus. Und wenn ich jetzt da aufrechne, sagen wir, sechs Schallplatten mal 40 Jahre, den seine Karriere ist gewesen, also hat der sehr viele verschiedene Schallplatten aufgenommen, was eigentlich, glaub ich, keine andere Musik zusammengebracht hat. Also ich glaub auch, dass der die meist aufgenommenen Schallplatten hat, was der Slavko Avsenik. Und da losen wir uns jetzt zu, Gruß aus Oberkrain heißt die Single mit dem Titel Spaß muss sein, gell?